In diesem Video zeige ich dir 5 Torhüter-Talente in EA Sports 24, die relativ günstig zu bekommen sind und die dazu noch ein richtig hohes Potenzial haben. Beginnen möchte ich mit dem 18-jährigen Guillaume Resté. Er ist beim FC Toulouse zu Hause, hat einen Marktwert von 3,6 Millionen und eine Anfangsstärke von 70. Sehr, sehr hohes Potenzial, werden wir gleich sehen, wenn ich 5 Saisons simuliert habe. Mittlerweile angekommen beim AS Rom hat Guillaume Resté im Alter von 23 eine Gesamtstärke von 84. Was man aber in diesem Karrieremodus nicht unterschätzen darf, ist, dass ihr ja am Anfang ein Taktikkonzept auswählen könnt und passend für dieses Konzept auch Trainer. Es kann also sein, dass diese Spieler, die ich euch hier vorstelle, durchaus noch 2, vielleicht auch 3 Stärken besser werden. Das ist hier jetzt nur ein Richtwert. Eine 84 nach 5 Saisons ist aber, glaube ich, nicht ganz so verkehrt. Weiter geht es mit einem deutschen Torhüter-Talent und zwar mit dem erst 17-jährigen Dennis Seimen vom VfB Stuttgart. Hat eine Anfangsstärke von 61 und einen Marktwert von unter 1 Million Euro. Für ca. 925.000 ist er also schon zu haben. 5 Jahre später, im zarten Alter von 22 Jahren, ist er bei den Spurs angekommen, hat jetzt schon eine Gesamtstärke von 80, die sich natürlich mit den Coaches und mit dem Taktikkonzept nochmal um 2-3 Stärken erhöhen kann. Ich werde in der nächsten Zeit noch weitere Spieler euch für den Karrieremodus vorstellen, die ebenfalls relativ günstig sind und ein richtig hohes Potenzial haben. Wenn ihr diese Videos nicht verpassen wollt, lasst gerne ein kostenloses Abo und einen Daumen nach oben da. Torhüter-Talent Nummer 3 ist der 21-jährige Gavin Bazunu mit einer Gesamtstärke von 71 zu Beginn, hat ein Potenzial bis 85, Marktwert von 4 Millionen, also ein bisschen mehr müsst ihr schon hinlegen, aber es lohnt sich auf jeden Fall. Denn nach bereits 5 simulierten Saisons hat auch er eine sehr gute Gesamtstärke von 81, wie ich finde. Ihr müsst natürlich bei ihm ein bisschen mehr Geld hinlegen, 4 Millionen Euro, aber auch das nötige Kleingeld solltet ihr zusammenbekommen, um euch diesen relativ guten Keeper holen zu können. Torhüter-Talent Nummer 4 ist der 21-jährige Elia Caprelé mit einer Anfangsstärke von 72, Potenzial bis ungefähr 84. Auch er, ähnlich wie sein Vorgänger, nicht ganz so günstig, aber trotzdem für unter 5 Millionen Euro definitiv zu haben. Und auch bei ihm sehen wir nach 5 simulierten Saisons bislang eine Gesamtstärke von 82. Sein Potenzial geht bis 84, kann aber durch dieses neue Taktikkonzept und durch die neuen Coaches natürlich immer nochmal ein bisschen nach oben gehen. Und für einen Marktwert bzw. für eine Ablöse von ca. 5 Millionen, wahrscheinlich bekommt ihr ihn auch ein bisschen günstiger, auf jeden Fall eine Investition wert. Im Gegensatz zu seinen Vorgängern ist dieser Kandidat auf jeden Fall günstiger zu haben. Der 21-jährige Samuel Soares, Portugiese von Benfica Lissabon, startet mit einer 66 und ist für ca. 2 Millionen Euro, wenn nicht sogar für etwas weniger Geld, zu haben. Im Vergleich zu seinen Kollegen hat er jetzt nicht so einen großen Wachstumsschub bekommen. Er hat eine Gesamtstärke von 76 nach 5 simulierten Saisons, aber auch da immer wieder im Hinterkopf behalten, die Coaches, die können ihn, denke ich, auch nochmal 1-2 Stärken mehr geben und natürlich auch die Spielzeit. Wenn man jetzt nicht simulieren würde, denke ich, würde Soares, glaube ich, auch mit an die 80 kriegen, vielleicht sogar ein bisschen mehr. Die Frage, die am Ende jetzt vielleicht übrig bleibt, ist, welchen Torhüter sollte man verpflichten? Ich denke mal, ihr könnt mit allen 5 Torhütern eine richtig starke Karriere machen. Alle sind relativ günstig zu bekommen, alle haben ein relativ hohes Potenzial. Ich habe ja jetzt 5 Saisons lang simuliert. Wenn ihr also wirklich spielt, dann werden die Spieler natürlich auch nochmal besser. Wenn die ins Training reingehen, dann werden die Gesamtstärken auch schneller erhöht, als wenn man die jetzt simuliert. Ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen. In Zukunft werde ich auch für die Innenverteidigung, fürs Mittelfeld und für den Sturm euch jeweils 5 Talente vorstellen, die auch sehr günstig zu bekommen sind und die auch ein richtig hohes Potenzial haben. Wenn euch das gefallen hat, lasst ein Abo da, ein Like auf diesem Video und schreibt auch gerne mal eure Vorschläge unten in die Kommentare. Welche anderen Torhüter könnt ihr der Community vielleicht noch empfehlen? Ich danke euch fürs Zuschauen, bleibt gesund, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.